Ich bin diesen Wagen die letzten 6 Monate gefahren und bevor er jetzt wieder zurück zu uns in den Verkauf geht, möchte ich euch gerne mal erzählen, wie fantastisch der Alltag mit so einem Fahrzeug ist. Was genau haben wir hier eigentlich? Das ist ein X350 von 2005. Gebaut wurde der X350 von 2003 bis 2009 und 2007 kam dann das Facelift, dann 358 genannt. Zur Auswahl gab es 5 Motoren, 4 Benziner und einen Diesel. 3 V8, einmal 3,5, 4,2 und wie dieser hier 4,2 Kompressor mit fast 400 PS. Den Diesel nehmen wir in der Regel nicht zu uns, weil er nicht so stressfrei ist wie der Benziner. Also da gibt es schon einige Gründe, warum wir den Diesel nicht zu uns in den Verkauf nehmen. Das Besondere an diesem Wagen ist vor allem, dass er eine Voll-Alu-Karosse hat. Und das bedeutet, der Wagen ist so leicht und so dynamisch. Kommt gerne mal vorbei, schaut euch so einen 350er an, insbesondere mit dem Kompressormotor. Denn was der Wagen an Fahrdynamik mitbringt, das ist wirklich nicht in Worte zu beschreiben. Also Worte können der Sache nicht gerecht werden. Das ist eine Leichtigkeit. Ihr glaubt, ihr fahrt ein viel kleineres Auto. Der Wagen ist auch vollgepackt mit der neuesten Technik, die es damals gab, also Abstandsregeltempomat. Sogar ein Touch-Display seit 2003, das noch erstaunlich gut funktioniert. Kann ich euch gleich gerne mal vorführen. Natürlich Bi-Xenon-Licht haben wir auch dabei. 6-Gang-Automatikgetriebe von ZF, das einwandfrei funktioniert. Doppelverglasung, Memory-Sitze, Sitzheizung und Sitzbelüftung gab es aber erst ab dem Facelift. Mit Doppelverglasung, mit Memory-Sitzen und klappbaren Außenspiegeln. Das gehört natürlich dazu. Einmal Soundsystem. Was uns hier fehlt, ist der Abstandsregeltempomat. Eine schöne Option, aber durchaus anfällig, da die Steuergeräte kaputt gehen und die relativ schwierig und deswegen auch teuer sind, wenn man sie sich wieder holen muss. Ach, und die Sprachsteuerung, die leider Aufpreis gekostet hat und in diesem Wagen nicht dabei ist, gab es aber natürlich auch. Der 4,2 Liter V8 aufgeladene Kompressormotor, auf den wir übrigens 3 Jahre Garantie geben. Und zwar nicht ohne Grund, weil es ein fantastischer Motor ist. Genauso natürlich auch das ZF 6-Gang, da geben wir auch 3 Jahre Garantie drauf. Und zusätzlich beim X350, da er ein Luftfahrwerk hat und da immer so ein bisschen, das Luftfahrwerk ist anfällig, geht kaputt, geben wir aufs Luftfahrwerk eben auch 3 Jahre Garantie. Hier kann man sich immer wieder fragen, wie funktioniert das mit der Garantie eigentlich? Sind die Autos nicht total anfällig und gehen ständig kaputt? Wir können sie nicht ohne Grund geben. Ich sage immer, der Mix aus einem sehr guten Auto und einer Werkstatt, die weiß, was sie tut, macht es möglich. Deswegen können wir da auch dementsprechend 3 Jahre Garantie drauf geben. Wir beseitigen alle Schwachstellen und dann haben wir hier ein Auto. Ich habe die letzten 6 Monate kein einziges Problem gehabt. Nichts. Der Wagen ist immer angesprungen, er hat immer alles getan, was er sollte, keine Zicken und das in der schönsten Verpackung überhaupt. Seht euch mal diesen Innenraumzustand an. Den Dachhimmel machen wir euch natürlich noch neu, aber nicht nur der Zustand, sondern auch generell die Konfiguration ist sowas von fantastisch gewählt. Und hier zeige ich euch mal eben ganz schnell, wie schön eigentlich noch dieses Touch-Display funktioniert. Machen wir einmal. Das ist sowas von flott. Das geht in Windeseile. Absolut in Windeseile. Fantastisch. Und wer das Gepiepe nicht mag, kann sich natürlich das Gepiepe auch einfach ausstellen und sagen, ich möchte aber hier, wo war's? Ich möchte aber gerne das Gepiepe überhaupt nicht haben. Und dann sage ich keines und dann höre ich eben kein Gepiepe mehr. Dann ist es ruhig. Jetzt müssen wir mal natürlich noch die Frage klären zum Thema Kosten. Was verbraucht denn jetzt so ein Auto? Das ist relativ leicht messbar und wir haben hier mit Sicherheit einige X350-Fahrer oder X150, was dann sozusagen das Coupé ist mit derselben Motorisierung. Da können wir mal gucken. Also, ich zoome mal für euch ran. Das ist jetzt mein Trip A. Den Trip kann ich hier an der Seite umstellen. Gehe ich auf Trip B und da haben wir die 4800 Kilometer. Und dann zapp ich mal durch und bin bei 11,9 Litern. Findet ihr das gut? Ich finde, das ist fantastisch. Vor allem, da ich sehr viel innerorts unterwegs bin und weniger auf der Autobahn. Wenn ihr auf der Autobahn oft unterwegs seid und es nicht knallen lässt, dann könnt ihr auch gut und gerne bei 10 oder auch weniger Liter landen.
Natürlich werden wir uns jetzt diesen schönen Motor einmal anhören. Der Kompressor ist tatsächlich relativ präsent akustisch, wenn ihr Gas gebt. Finde ich eigentlich ganz schön. Ich werde mal ein bisschen Gas geben und dann könnt ihr euch das mal anhören. Und ich würde sagen, eine Runde sollten wir jetzt trotzdem mal noch drehen. So, dann legen wir mal einen Gang ein. Sobald wir den Gang einlegen, verriegelt er uns automatisch. Zack, zu. Und dann würde ich sagen, geht es jetzt mal einfach los. Generell, was ihr bei diesem Wagen sofort merkt, wenn ihr einsteigt, es ist zwar ein großer Wagen, aber der Wagen fühlt sich so leicht an und das Ganze in Kombination mit diesem ultra starken Motor ist einfach das, was den Wagen ausmacht, was auch die absolute Begeisterung von diesem Wagen ist. Also das heißt, wenn ihr den Wagen bei uns mal Probe fahrt und ihr gebt mal Gas, da ist eine Längsdynamik auch drin. Also da ist wirklich jemand zu Hause, definitiv. Und dabei kommt der Komfort bei einem XJ natürlich nicht zu kurz. Das hier sind schon die Sportsitze, die halten einen hier, ich sag mal, am Poppes relativ fest im Sitz, aber deswegen ist es lange nicht unbequem und vor allem der Vorteil beim X350 ist, dass wir, wenn wir ein bisschen größer sind, ich habe damit jetzt kein Problem, aber wenn jemand jetzt mal 1,90 oder Richtung 2 Meter geht, hat er beim Vorgänger durchaus ein paar Probleme, was das Sitzen angeht. Hier haben wir aber riesig viel Platz und der Sitz ist ja noch gar nicht ganz hinten. Von daher, da habt ihr mit Sicherheit kein Problem, wenn ihr Jaguar fahren wollt und ihr seid eine Nummer größer. Das ist wirklich auch generell so, ihr sitzt einfach gut und ruhig in dem Auto drin. Euch stresst nichts, ihr habt immer genug Leistung, ihr habt alles, was ihr heute im Alltag immer noch braucht, mit Sitzheizung, einer vernünftigen Klimaanlage, 2 Zonen, ihr habt eine Heckrollo, ihr habt ein gutes Getriebe, ihr habt einen vernünftigen Spritverbrauch. Der Wagen hat eigentlich alles, was heute auch noch jeder Wagen braucht. Ihr habt aber die ganzen nervigen Sachen nicht drin, mit Spurhalteassistent und Abstandswarner oder sowas. Das ist alles so nervige Sachen.